Servus, grüezi und hallo, herzlich willkommen zu einer neuen Folge von Fall Guys. Wie angekündigt gibt's jetzt den Teil 2 des ewig langen Aufnahmetags. Und ja, schnacken mer net dran rum, starten mer rein. Tschüssi. Er schaut runner auf mich mit seinen 90 Jahren. Er weiß ja gar nicht mehr, wie schön das war. Es war so wunderbar. Damals in die Ritterparcours-Jahren. Ah, ich kann nimmer. Jo. Geht schon noch ein wenig. Der macht mich fertig. Na. Jo. Jo. Was jetzt? Na, oder? Leck mich doch in den Arsch. Okay. Ja, muss gleich sein, oder? Ah, wie soll denn ich da spielen mit so einem Affen neben mir? Meinst du den Fauli? Möchtest du ihn jetzt beleidigen, oder was? Net den. Ach so. Ja, dich gemeint. Ja, es entzieht sich jetzt meiner Vorstellungskraft, dass sich Affen menschlich verständigen können. Was? Hast du schon mit Affen reden gehört? Na, aber na, das ist jetzt nicht gut für das Video. Okay. Das, was die jetzt in dein Zoo da haben in Amerika. Ach so, ja, das hab ich auch gesehen. Das war cool. Hätte ich nicht anders. Nein! Hätte ich nicht anders da. Ah, leck mich doch in den Arsch! Das haben wir grad vorher schon geklärt, dass das eh jetzt nicht so gut war für meine Geschmackssinne. Ich komm über die Pfluderer nicht drüber. Wie kommt man denn da drüber? Hey Manuel, ich kenn jemanden, der ist Zweiter. Ja, wie komm ich denn da drüber? Springen. Ja? Drauf. Hoch. Springen. Ja, du musst schon ein wenig mit dem Wind mitgehen, du Uli. Du kannst dich im Wind auch bewegen. Nach links und nach rechts. Tu ich ja. Ja, mach das. Das schaff ich nie mehr. Where is the problem? Freilich schaffst du das noch. Nein. Sehr klar, ist einer 20 im Ziel. Jetzt kackert den nicht an. Okay. Nein. Nein. Jetzt geh auf die Heim. Los. Jetzt war er ja fast selber noch mal eingewackelt, das Loch. Ja, schön, das schaffst du noch easy. Du musst jetzt aufschauen, die fahren nur bis zu einem bestimmten Wert, weil du. Okay, alles klar. Hey, mir schauen grad einen Affen zu. Passend zum Thema. Ah. Der schaut aus wie der Gronkh. Stimmt, aber blaue Haare. Ja, okay, das ist ein wenig komisch. Was tust du? Stuhlwackeln. Der schaut so aus. Aus. Ja, ich weiß auch nicht, was du auf deinen Stuhl oben tust, aber. Ja, meine Herren, das, wenn's du willst, jetzt mal nicht was. Nein, halt, stopp, ich mag's nicht wissen. Halt, stopp, jetzt reicht's! Die haben sogar das Level geändert. Ja, so cool. Also, ist nicht so cool, aber ist das Wasser. Wasser. Noch besser. Geil. Ja, und oben haben Ringelkreise. Ringelscheiße? Ringelkreise. Ach so, scheiße. Einfach mal geradeaus. Einfach rein. Sehen wir schon, ob's selbst wird. Aha. Kommt bei mir jetzt so an sich gut an. Na ja, jetzt kein Problem. Was tust du? Ich bin Erster. Okay, ich bin Das glaub ich nicht. Ich war am Erster. Wahnsinn, zu zweit springen wir auf das Ding hin. Beide haben das Verkehrte. Bei einer Auswahl von drei. Ich hab mich mit der Welle tragen lassen. Mit der Welle? Ja. Okay. Das find ich aber tüfte. Aber Monkey, das haben wir jetzt gut gemacht. Ha, saugut. Das war so stark von uns, mi Jung. Hey, das hab ich noch nie gespielt, Nashornangriff. Muss ma da die Nashörner ausweichen? Na, voll angreifen. Awa. Aber schau hi, die han den noch eingespielt. Ach so, die dürfen gar net naus mit uns spielen gehen. Na, die dürfen doch net naus. Ist das trocken. Schau mal, jetzt verstecken. Hallo! Jetzt verstecken. Oh nein, es hat mich im Visier. Hallo, kannst du bitte weggehen von mir? Ich mag das nicht. Ich mag das nicht. Hallo? Ja, also bis jetzt läuft's eigentlich ganz gut. Tja. Ja, ich hätt schon gesagt. Komm her zu mir, Mann, du, da kann dir nix passieren. Oh. Irgendwie hab ich die Befürchtung, dass was passiert bei dir. Ja. Da passiert gar nix. Was du ein Dusel. Der hat mich unter der Leitung durchgeschubst. Unter der Leitung? Oh Mann. Uah. Ja, ich kann mich noch dran erinnern. Komm zu mir, da kann dir nix passieren. Ja, ja. Komm her zu mir, Mann, du, da kann dir nix passieren. Mann, das ist ja voll Pupu jetzt. Ach, da find ich jetzt aber nicht heftig. Würd ma sagen, das ist blöd gelaufen für dich, ne? Ja, manchmal ist blöd gelaufen, manchmal ist blöd gelaufen, je nachdem, wie man sieht, wa? Wenn blöd gelaufen, dann ist blöd gelaufen. Ja, wann das so ist, seht ihr. Ach Gott, ich hasse es. Na, da freu ich mich aber. Gut, das war's. Das war's dann mit der neuen Folge von Fall Guys. Schauen wir mal, wie es da jetzt dann ist, das Lo. Ja, das kann ich normalerweise gut, aber ob ich's da schaff. Tschüss. Nein. Aber Spaß muss schon bleiben. Komm her zu mir, Mann, du, da kann dir nix passieren. Ah, gut, gut, Manu, gut. Rickard, Rickard. Ah, Manu. Oh, Manu, gut. Sehr gut, sehr gut. Ja. Ja, die können dir den Weg bahnen. Erika. Erika. Und es blühte nur ein Blümelein. Das hieß Erika. Nein! Ja, das kannst du jetzt noch ein paar Mal ausprobieren, dann hast du bestimmt einen Weg. That could be. Tja, und das war's. Gott sei Dank. Leute, das war's mal wieder mit einer neuen Folge Fall Guys. Wir haben uns gefreut, dass ihr dabei wart. Wir wünschen euch eine wunderschöne Restwoche. Bis zum nächsten Mal. Arrivederci und ciao. Tschüssikowski.